Mit dem NZXT H1 präsentiert der Hersteller ein SFF-Gehäuse. SFF steht für Small Form Factor und soll nochmal eine Stufe kleiner sein als sogenannte Mini-ITX-Gehäuse. Um dies zu erreichen, findet im Innenraum eine Umstrukturierung statt. Das ist nicht ungewöhnlich und wird auch bei anderen Herstellern angewandt. Durch den Einsatz eines Riser-Kabels wird die Grafikkarte umverlegt, sodass im Innenraum zwei Kammern entstehen. Das Mainboard und die Grafikkarte stehen sich dabei Rücken an Rücken. Das H1 setzt dabei auf einen vertikalen Aufbau, anders als beim Evolve Shift sitzt das Backpanel jedoch unten und nicht oben. Der Fußabdruck des Gehäuses fällt damit relativ kompakt aus und auch das Volumen ist mit 13,6 Litern kleiner als beim Lianli TU 150. Bei der Größe ist das H1 natürlich gar kein Vergleich zum H710, jedoch gibt es optisch Gemeinsamkeiten. Schnörkellos, geradlinig und löchrig trifft auch hier zu. Beim Demosystem wird auf die neueste Plattform von AMD gesetzt. Das Mainboard muss natürlich den Mini-ITX-Formfaktor vorweisen. Die Wahl fiel hier auf das ASRock X570 Phantom Gaming ITX TB3. Bestückt wird dieses mit einem AMD Ryzen 7 3700X, 16 GB Corsair Vengeance LPX sowie mit einer Vipa VPR 100 RGB mit 1 TB. Wer ein Netzteil oder eine Kühlung vermisst, beides ist im Gehäuse schon integriert. Wie man folgend sehen wird, braucht man für den Einbau der Hardware kaum Werkzeug. So sind zum Beispiel die Seitenteile einfach nur eingeklipst oder eingeschoben. Beim Netzteil handelt es sich um ein SFXL Netzteil mit 650 Watt und Goldeffizienz. Bei der Kühlung kommt eine All-in-One Wasserkühlung zum Einsatz mit einem 140 mm messenden Radiator. Im Falle eines Intel-Sockels sollte das Mainboard schon vor dem Einbau vorbereitet werden. Dann braucht man im Innenraum nur noch den Kühler aufzusetzen und diesen mit den Schrauben festzuziehen. In der Mainboard-Kammer geht es letztendlich sehr eng zu, allerdings hat der Hersteller den Innenaufbau so durchdacht, dass es nicht zu Problemen kommt. Eine Hürde könnte der eingesetzte RAM darstellen, gemessen haben wir eine maximale Bauhöhe von 46 mm. Für die Größe der Grafikkarte gibt es offizielle Angaben, diese sollte man auch tunlichst einhalten.
Da die MSI GTX 970 die Vorgaben einhält, lässt sich diese auch ohne Mühe einbauen. Bei der MSI RX 5700 XT Gaming X ist das nicht der Fall. Mit einem kleinen Trick bzw. Modifikation lässt sich aber auch diese im H1 betreiben. Für das gezeigte Vorgehen übernehmen wir aber keine Haftung. Der Zusammenbau erfolgt natürlich wieder in umgekehrter Reihenfolge. Die Seitenteile lassen sich dabei etwas schwergängiger über das Gehäuse schieben, was durch die zu dicke Grafikkarte zustande kommt. Hält man sich an die Vorgaben, gibt es dabei keine Probleme. Mehr Informationen zu dem NZXT H1 gibt es im Artikel auf unserer Website. Neben genaueren Details zum Gehäuse selbst sowie dem Einbau findest du dort auch eine Einschätzung zur Lautstärke und dem Temperaturverhalten.